So, wir labern nicht lange. Wir haben ein wenig viel gefailt. Jetzt habe ich richtig Bock auf so Dreams. Und das heißt, dass wir uns jetzt Kuhn abholen, den wir jedes Mal wiederholen müssen, wenn wir gestorben sind. Das sollte ich mir merken. Weil sonst passiert wieder so ein Fail-Run wie beim letzten Mal. Ja. Also beim letzten Mal meine ich diesen kleinen Abstecher in den Turm. Jojo. Passt schon. So. Und ich sollte aufpassen, dass Kuhn lebendig bleibt und wir immer schön zusammenbleiben. Ich habe gerade schon einmal gespielt und dann bin ich... Es war so ein Fail-Run, weißt du? Ich bin im Turm gegangen und gestorben. Ist also nichts Neues dazu gekommen. Yep. Da habe ich aber dann gemerkt, ey, ich sollte aufpassen, dass Flynn bei mir in der Nähe bleibt. Yep. Ja, ich habe auch nicht danach gespeichert, fällt mir gerade ein. Flynn war schon Level 7, ich Idiot. Ach. Fällt mir gerade ein. Ich hätte vielleicht speichern sollen. Und einfach neu also nochmal eine neue Runde in den Turm gehen sollen. Egal. Jetzt ist zu spät. Was war das? Seltsam. Ein komisches Ding. Okay. Ein Stahlschwert haben wir bekommen anscheinend. Ja. Wow, mit einem Schlag. Erster kritischer Treffer. Hurra, das war unser erster Crit. Geil. Geld. Das lohnt sich nur irgendwie nicht. Ein Troll, töte den Troll. Durch den Troll kriegt man übrigens immer normalerweise sofort Level 2. Cool. Polumpa mit einem Schlag gekillt. Cool, war das schon wieder ein Crit? Ist ja geil. Das war Kuhns Vorgehen. So, dann kriegt er wenigstens aufs Maul. Na, ausgeweicht. Und nochmal ausgeweicht, toll. Und nochmal ausgeweicht. Alle weichen aus. Okay. Polumpa, stirb. Nein, es war doch kein Crit. Ich bin einfach so viel ab gegen Polumpa. Wow, das war ein Crit. Flynn ist Stufe 7. 6. Verzeihung. Ich tu mal den Flynn ändern. Nochmal, ja. Ne, wir lassen ihn vor mir. Schon gut. Aber ich mache ihn aggressiver. Der setzt nämlich nie Mana ein. Was geht denn mit dem? Ich muss also von oben kommen. Hey, ich muss von oben kommen. Uha. Level up. Das kriegst du zurück, Bastard. Cool, wir kriegen ja auch ohne Crit tot. Da oben ist irgendwas. Geld. Toll. Was? Toll, man kann sogar über Geld laufen. Ich würde schon sagen, wir haben nicht mehr genug Platz, um Geld zu tragen. Das stimmt aber nicht. Lähmungsstab und Sengenschild. Feuergattenschild. Cool. Es war nicht verflucht. Hooray! Wir sind bereit. Ich mag allerdings Elementarschilder nicht so wirklich. Weil wir kriegen auf einmal zwar eine Stärke, so von wegen, aber wir kriegen auch eine Schwäche, ne? Ist nicht so praktisch. Oh, Selfie. Hallo Dicklippe, wie steht es bei Ihnen? Sie sind sehr mit der Schatzsuche befasst. Im Gegensatz zu mir, der Tochter der edlen Familienrode. Okay. Irgendwie sieht süß aus. Wie eine Magierin. Wie eine noble Magierin. Und sie ist dafür, dass sie anscheinend die Schwester von diesem Gorsch ist, ziemlich nett. Auch wenn sie mich Dicklippe nennt. Ich habe übrigens entschlossen, dass ich die Ladebildschirme ausschneide. Yep, so ist das. Wusch. Du, Schmorosamen. Erhöht die Verteidigungskraft. Okay. Cool. Wir haben jetzt ja ein Feuerschild, das heißt,
dass wir auf jeden Fall... Ah, weißt du, was schlecht ist? Dadurch, dass wir jetzt ein Feuerschild haben, haben wir die gleiche Schwäche wie er. Also wie Flynn. Das ist gar nicht gut. Ich will ein anderes Schild, aber Abwehr ist Abwehr, ne? Wir sind jetzt stark gegen dieses Feuerviech. Ja, komm, hau mich doch. Ach nee, gar nicht wahr. Stark sind wir nicht gegen Feuer, aber wir sind neutral gegen Feuer. Da bringt die Feuer und Abwehr schon ganz nett. Ja. Ich weiß bis heute noch nicht, welches Element der Troll ist. Passt aber schon. Ah ja, hau mich halt. Du blödes Viech. Ah, KO und Level Up. Ich will einen Windkristall. Einen Windkristall kriegen ist so das Beste, was einem passieren kann. Dann weißt du auf jeden Fall, du bist sicher, weil du kannst dich selbst in den schlimmsten Situationen raus teleportieren. Blizzard-Schwert. Ah, das ist schön. Schwerter allerdings, muss ich sagen, da finde ich Elemente richtig cool. Ja, jetzt haben wir eine Wasserwaffe, die ist nicht so gut gegen das Viech. Aber Feuer ist gut, Feuerschild ist gut. Mhm. Also Elementarschilder, Schwerter sind gut, weil sie bringen keinen Nachteil. Du machst halt nur weniger Schaden. Ja, okay. Hm. Ne? Vor allem ist das gut, weil wir jetzt Wasserschwert haben. Der ist Feuer. Ne? Steht da? Haben wir so gut wie keine Schwäche mehr. Wir müssen nur richtig angreifen und so. Also, das ist Wind. Das heißt, ich ziehe nicht so viel ab, aber dafür zieht Flynn sehr viel ab. Mhm. Schön, dass er den Appetit von Flynn zerstört. Ich habe sowieso keine Peterfrucht. Ah, ich glaube, ich erinnere mich, dass ich früher als Kind zumindest daran erinnere ich mich, glaube ich, dass man sich bei der Mutter jedes Mal, wenn man zum Turm gehen will und keine Peterfrucht im Inventar hat, man sich eine Peterfrucht mitgeben kann von der Mutter. Das erfrischt dann die Leben und so. Ja. Sollte ich beim nächsten Mal unbedingt machen. Erinnert ihr mich dran? Nein, tut ihr nicht. Egal. Ich werde mich selbst dran erinnern. Ein Stab. Und Puterot. Cool. Eisenschild, das ist cool. Ja. Das nehme ich lieber als das Elementarding. Eis. Brille, Wahrheitglas, Kupfermünzen. Ne, da kommt ein Feuermonster. Das ist gut. Ich bin nämlich stark gegen Feuermonster. Hihi. 11 zieht er ab und ich ziehe 13 ab. Muaha, und das obwohl er Level 6 ist und ich 4. Das ist cool. Ich glaube, Trolle sind auch Feuerelement, weil mein Wasserschwert scheint ja ganz schön Schaden abzuziehen, ne? Du hast Schaden bekommen, cool. Ich mach mich voll lustig über mein eigenes Viech da so. Du kriegst Schaden. Und er macht hinterher, du bist tot. Toll. Das Denken, ohne Kuhn bin ich so gut wie aufgeschmissen. Ohne Flynn. Ja, ja. Hölzernstab. Na, ich stehe nicht so auf Stäbe. Ich werde die bestimmt irgendwann ausprobieren in diesem Let's Play, aber jetzt muss das noch nicht. Nein, nein. Da liegt ein Früchtchen. Lecker Früchtchen. Jam, jam, jam. So, Frucht. Zack. Limitfrucht. Guck ich gleich. Zack. So. Ich bin Stufe 5 und der ist Stufe bald 7. Ach fuck, voll daneben gehauen. Ah, Mann. Also merken, man kann nicht schräg durch den Türrahmen. Wow, kritisch. Nicht schräg durch den Türrahmen hauen. Aua! Stirb, Monster, stirb! Aua! Stirb, Monster, stirb!
Kommen wir hier in die nächste Etage. Obwohl... Scheit. Ich kann mir ja Zeit lassen. Bis zu 15 Minuten können wir ja hochladen. Hihi. Cool mit einem Schlag. Naja, dann würde ich sagen, machen wir hier den Part zu Ende. So, dann würde ich sagen, wir sehen uns auf der nächsten Etage. Ciao, ciao.